Ja, gehen wir, komm. Ja, komm, gehen wir. Wedi, komm. Gehen wir mal zu der Rosi. Komm, gehen wir mal zu der Rosi. Hoi, Rosi. Hoi, Rosi. Ja, komm. Wedi, komm. Ja, komm. Ja, komm, da oben. Ups, oah. Werdung, he. Ja, he. Gehen wir mal an die Grenze. Gehen wir mal da gucken. Mal an die Grenze schauen. Na, schau, wer da kommt. Hä? Ja, die Lili. Ja, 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 ja. Die ist gern da. Achtung, Achtung. Komm, da der Ruf. Komm. Edi. Edi. Komm. Edi. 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 Hä, Lili. Ja, der folgt noch gar nicht, hä. Ja, schnell. Komm. Ja, komm da. Ja, komm da. Ja. Hä, vielleicht kommt Lili auch noch mit, hä. Wer weiß. Wo bin ich? Hm? Edi? Oh, jetzt kommt Lili da, hä. Hu, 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 hu. Ja, da bin ich ja. Also, komm. Ah, wieder zuerst und da alle Hauten unteren. Hä? Meinte. Ja, ja, ja. Hä, hast du es mal bis hierhin geschafft. Ja, da ist gut. Ja, da ist gut. Ja, da ist gut. Hä? Ja guck. Hä, sollen wir weiter? Hä? Gehen wir mal da hinten, ja komm. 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 Edi? Komm. Ja, komm. Ja, schnell. Ja, schnell. Ja, da wohnt der Nilo. Hm, da wohnt der Nilo. Komm, Edi. Komm. Ja, ja, ja. Oh, Smilla. Uh, hu. Hey Smilla. Ja du hä? Jetzt aber. Ist die Klinina noch da? Hm? Als hätte es uns geschmeckt. Hey Smilla. Hm? Mit dem Edi mal ein bisschen draussen einführen. Weisst du? He? Der muss auch sein. Wo bist du? Flohrufe. Edi. Ah da ist er. Ah da ist er. Hm. Verrückt, hey. Dezember. Ich meine, wir haben Dezember, he? Nein, wir gehen nicht da drauf. Edi. Die Mädels, he? Jetzt haben wir die Mädels an den Backen. Wie sagt er sie? Hä? Ja, Smilla kennt sich aus. Ja, die kennt sich aus. Hm? Blöd lässt sie dich nicht hin, gell? Ja, die Lili kennt sich auch aus. Hm? Komm schnell. Hi ho ho. Wartig. Komm, mein Kleiner. Ja. Ja, die Lili ist auch da. Hm? Komm. Hm? Ah, Smilla han jaksi. Smilla. Komm. Ja, komm. Komm. Edi. Komm. Hey. Komm. ... Ja, wo sind da? Hm? Smilla? Ham? Hm? Edi? Ham? Edi? Meine Mädels? Ja, meine Mädels? Oh, oh! Wutzmilla! Wutzmilla ist stinkig, ey! Hm?